Was hat er denn jetzt schon? Einen Panzer. Geil. Karl, wie schaut's aus? Kung Fu? Bissje trainieren. Schot nie. Tut denn sie da draußen? Wir könnten uns ja hinterm Haus vielleicht eine Terrasse mache. Is das Nächste. Da hinten. Kann ma da en Ausgang mache? Das genau passen, gell? Von der Küche aus. Was hat die Jenny gemacht? Die Hotdogs verbrennt. Passend. Muss ich grad sagen, meine Framerate läuft auf 90. Unglaublicherweise. Da kann ma da irgendwelche Laternen hinmachen. Und da hinten rundum auch vielleicht. Aber wie gesagt, da muss ich noch einiges planen, gell? Offline mach ich das. Bissje ausprobieren und dann werd ich das in der Aufnahme machen. Ja, Baby, hast du grad für die allee was gemacht? Nein. Sie hat da draußen in den Dreck reingeworfen. Super. Jetzt auf zum Essen. Er möchte einen Fall lösen. Das kann er gern machen dann, wenn er mal zum Rechner kommt. Da muss ich auch was machen, gell, mit die Bäume. Vielleicht tu ich die weg und tu ein paar größere hin, dass ich mich drunter setzen kann. Bei der Sache. Aber das wird noch. Die Carla hat soeben einen achten Level erreicht beim Schreiben. Super. Sie tut später aufräumen. Und geht dann schlafen, gell? Das is ihr Bett da, das da. Und der Karl schläft nebenan, gell? In dem roten Zimmer. Das passt zu ihm. Und das ist das Schlafzimmer von Mikey und Jenny. Und vom Hubertus im Moment. Vielleicht kriegt er dann später am Dachboden ein Zimmer, ha? Weil das is nix. Da hätt ich noch Platz. Da könnt ich noch zwei Zimmer machen. Wenn ich das da irgendwie aufteil. Irgendwie so. Das war Level 7 in der Kampfkunst. Und er kann jetzt in der Kampfkunst andere Sims unterrichten. Geil. Was ist kaputt? Was denn? Hat er sich bepisst? Na. Weiß gar nicht. Irgendwas ist schief gegangen. Ins Kinderbett legen. Ja gut, das kann er machen. Und ich hab mittlerweile zwei Bäder, gell? Da unten ist eins. Und oben hab ich eins. Das heißt aber, ich kann grad oben duschen und baden. Vielleicht sollte ma da unten noch eine Dusche bauen, ha? Ich hätt da Platz, da auf der Seite. Pass auf. Das mach ich schnell. Und zwar brauch ich eine Dusche. So stinknormale. Was ist denn das für ein Ding? Oh Gott, schön, eine riesen Badewanne. Geil. Aber dafür ist mein Bad zu klein. Das heißt, ich tu eine normale Dusche erst mal. Hygiene 9. Die taugt, oder? Oder was ist das? Für 3000, Gottes Willen. Schau dir mal dieses Luxusding an. Die passt aber in meine. Ich nimm die ganz normale, die da. Die anregende Peeling-Dusche. Klang da. Und zwar so da in Blau. Da her. Ins Eck. Passt schon. Das kann ich herunten aa tuschen. Bei zwei Bädern stengen se sich wenigstens nimmer im Weg. Scheiße, muss nochmal. Ich brauch noch eine Spülmaschine. Und zwar, ja, da sind einige neue Sachen drin. Ich hab nämlich ein paar Sachen eingefügt. Es gibt da ein paar so Internetseiten, da kann man sich kostenlos Sachen runterziehen. Was ist denn das für ein Ding? Was war das? Trash Compactor. Gottes Willen. Scheinbar eine Müllpresse, ha? Der Müllzerkleinerer Hackepeter. Waschmaschine. Tu ich die da her, ha? Geht das? Wo ist jetzt das Ding gekommen? Ach so. Ich tu mal die ganz normale her, die da. Was war das jetzt? Ach so, Waschmaschine. Ich brauch ja ein Ding. Eine Spülmaschine. Geschirrspüler, den haben wir doch. Nehmen wir den da. Da her. Erst einmal, meine Küche werd ich auch noch umbauen, gell? Bei Gelegenheit. Sie rammt zusammen, was tut denn sie noch? Nix mehr, gell? Sie kann eigentlich schlafen gehen dann. Wobei, ist schon am Weg. Aber ich muss sagen, wir haben keinen Fernseher mehr, gell? Fernseher ist weggert. Aber das können wir noch immer hinbauen. Das macht nix. Wer ist das? Der Gage ist immer noch da. Geh weg, du Schmarotzer. Er schreibt über den Qual, wie er Kung Fu macht. Ja, Moment, halt, Moment, was ist da los? Mikey! Du blöder Sack, du schlafst da dort drin. Das ist dein Bett. Das ist dein Bett. Und Jenny, du schlafst auch da drin. Gottes Willen. Komplett verkehrt. Und Carla, du schlafst da drin. Das ist dein Bett. Ja gut, die kennen sich noch nicht aus, gell? Und der Qual, oh, der muss ja duschen. Pass auf, duschen und schlafen. Ja, da zeigt er, sie schlaft da. Und sie schlafen da. Der Huberto sowieso da drin. Wird schon. Und jeder müsst normal seinen Job noch haben, oder? Kann das sein? Weiß nicht. Kriegt der Qual einen neuen Job, ha? War das Nächste. Ich könnt ihm eigentlich einen neuen Job suchen. Er braucht eine neue Herausforderung. Aber erst einmal unangemessene Forumbeiträge posten. Immer gut. Und dann kriegt er einen neuen Job. Wie wär's denn mit einer Traumkarriere, ha? War das nix? Zudem brauche ich einen Butler. Den stellt aber die Jenny ein. Wer schreit? Er da. Hau ab. Meinem Grundstück. Pass auf, die Jenny ruft. Wo is dann das Telefon? Da hinten. Weiß net. Das Telefon da hinten, pass auf. Mag ich da vorn haben, mein Lieber. Moment. Da vorn. Is das drin schon, oder? Jawohl. Und zwar soll ich Dienste anrufen. Später duschen. Verschwind. Keiner da, alle schlafen. Pass auf, der Karl, der kriegt einen neuen Job, gell? Die Jenny is immer noch Kastenstürzer. Ja, wie steigt denn die auf? Gar net. Sie hat am nächsten Tag frei, gell? Am Dienstag erst. Da haben wir Montag. Die Carla wissen wir, gell? Die ist Schriftstellerin. Selbstständig. Der Mikey ist auch selbstständig, und zwar ist der Schmalspurermittler. Und kann sich einen neuen Job suchen. Also, einen Fall, mein ich. Und der Hubertus ist immer noch Kleinkind, gell? Und er wird erst in 12 Tagen wird der zum Kind. Und dann heißt Schule. Dann beginnt der Stress des Lebens. Wir haben sogar einen Kamin, schön, geil. Ich hoff, uns brennt dadurch nicht die ganze Bude ab. Das wird natürlich nicht so fein. Die Mitzputzgelegenheit. Frage Bella Junggesell nach potenziellen Verdächtigen. Gut, machen wir. Das kann er gleich mal machen. Auf geht's. Wir müssen eh ein paar Sims kennenlernen, gell? Wir kennen keine Sau mehr. Weil wir ja eben in einer neuen Nachbarschaft wohnen. Der Karl ist unbeliebt. Ja gut, das ist nichts Neues. Das ist Standard beim Vampir. Pass mal auf. Bleib beim Mikey. Telefondienste. Wie wär's denn mit dem Butler? 1200 pro Woche. Das können wir uns eigentlich leisten, oder? Glaub schon. Geht schon. Jetzt kommt der Luxus, gell? Wird schon. Der hat das gleiche Auto wie ich, schön. Wow, das ist ein geiles Haus. Schau dir das an, geil. Wir sollen Jolande Junggesell für Information bezahlen. Gut. Nach Mundwasser, ach so, schon wieder. Wow, das ist ja geil, Hütte. Schau dir den Garten an. Das hätt sogar von mir stammen können, oder? Geil. Wo ist denn der Mikey? Was treibt der? Du sollst doch den befragen, nicht telefonieren.